Plebeer, so reich, so dumm und doch so verheirat, der hätt ein dekudantes Glück gehabt. Aber die Heirat ist das Sordindl auf die Geigen, von denen sein Himmel vollhängt. Wär er nicht so reich, hätt sie ihn nicht geheiratet. Wär er nicht so dumm, hätt er sie nicht geheiratet. So war beides der Fall. Er hätt Reichtum und Dummheit gesät, hätt also müssen eine segante Gattin ernten. So schafft man sich selber se Hausnämmesisserl zur Privatmaterie. Schott, dass mein Äußeres nicht mehr auf Hinterlassung verführerischer Eindrücke berechnet ist. Diese Frau hätte sonst... Aber ein bisschen imponieren müssen wir ja doch. In Haltung und Physiognomie es erraten lassen, dass hier einer auf den Trümmern einer brillanten Vergangenheit steht. Durch stolzes Zugeknöpftsein andeuten, dass man es verschmäht, mit Wäscheluxus zu kokettieren. So gewinnt auch das Herabgekommene einen brillanten Schimmer. Die Tür geht auf. Volant's flat. Ein weibliches Wesen. Gestärktes Rausch. Siehst's, das ist die Frau vom Haus. Siehst's, das ist die Frau vom Haus. Vielen Dank.